So, also Herrschaften, fröhlicher Badespaß mit Verona. Verona, du führst an. Okay, aber ich habe keine Trinnerpfeife. Also, alle hinterher. Alle Jungs, komm. Oh, ist das geil! Das ist aber ganz geil. Guck mal. Das ist wirklich geil. Mit Verona im Bade. So, oh, oh, oh. Oh, gemein. Oh, gemein. Oh, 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 oh. Ja, oh, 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 oh. Jawohl. Verona hat mich nass gemacht. Nein. Und die sieht immer noch schön aus. Guck mal. Das, eine der wenige, das kannst du nicht mit jeder Frau machen. Die meiste gehen entweder weinend nach Hause oder sehen bescheuert aus. Verona weh. Das kommt später. Nein. Mach mich nass, Baby. So, Moment. Ich...